What up? Gestörter Oh, seid doch nur schon wieder am Befördern Von dem, was ich hier gehört haben wollte Während ich einfach nur schon wieder erörter Und zwar hier jetzt gerade Einfach nur, was ich mördermessig Natürlich auch schon wieder gerade gestört müsse Und zwar hier jetzt gerade einfach nur Von dem, was ich hier unerhört finde Während ich einfach nur schon wieder Verblödelt Nicht wirklich bin eben Sondern einfach nur mal wieder Nicht zunehmend Von dem, was ich hier so kindisch finde eben Und zwar vor allem Ein findende Kind eben Also ich nicht wirklich wie ein Windelschiss eben Sondern einfach nur schon wieder Was ich hier bestimmt viele Bissen Natürlich auch schon wieder jetzt gerade entnehme Während ich vielleicht noch einmal Irgendwie auf unbequeme Zeiten stoße Ist das hier so nichts rigoroses Und auch erst recht nichts famoses Sondern einfach nur wieder so was loses Genius Heart to the Korean Okay, what the fuck is going wrong in this case Genius Heart to replaces the replaces Of the replaces Because Genius Heart to still hates this fake stuff So, worum geht das jetzt sonst so gerade Wahrscheinlich her Von dem, was ich hier sonst noch so im Konto Natürlich auch schon wieder Vom Stand her wohl mag Während ich hier jetzt gerade so schon wieder Hier den O-Ton wohl finde Und natürlich auch hier jetzt gerade Einfach nur mal wieder Wer diese Persinflasche Wegen der ganzen Scharade Jetzt gerade mal wieder machte Wegen dieser ganzen Ansichtssache Diese Wiederholerschweine Da schon wieder meinen In mich rein zu blieben Während ich diesen Natürlich immer wieder Was gegeben hatte Schon wahrscheinlich dass sie Bestattet waren Und zwar von ihrem ganzen Thron hinweg gesetzt Während ich den Dreck hier so schätze Und direkt zerfett Ist es einfach nur Das doch nicht meistens Mätzchen natürlich auch schon wieder Genannt wüsste von den Kops Also den Bullshit-Schweinen Die schon wieder nichts reinbringen Außer dass die schon wieder Nichts anderes waren als Scheiße eben Und hier zerfleisch ich denen Natürlich auch das gesamte Gehirn Und frage mich Wer wird hier noch mit Alle Menschenrechte sich für mehr Und wahrscheinlich einfach nur Irgendwie deren Hirn Noch nicht einmal mehr Woll ich ja dreimal hier Natürlich auch schon wieder einmal agiere Als ob ich ein Rapper wäre Oh verdammte Scheiße Und was sind das für die Garten letzten Endes Wie das wäre Sind das überhaupt wirklich Menschen Oder ist das nur die Rechtsextreme Bullen Scheiß-Schweine Wie ich letzten Endes auch schon wieder Lieber zu Fleisch und zerreißen Nehm ich einfach so Preise Und zeig jetzt gerade einfach Nur mal wieder diese Rhymespur an Während hier jetzt gerade einfach nur Fun Und zwar mein Fun dabei Mit totaler Klarheit darüber Was es nun einmal In Sachen Rap-Stil war Nämlich einfach nur Genius Heart to the core Ab und an mal gefährlich Ab und an mal verrückt Aber doch noch immer wieder Irgendwie entzück Von dem was ich hier so zerpflück Während ich letzten Endes schon wieder Sehr viel Glück darin lisse Oder doch noch verrückt darin Finde und zwar zu viel vor davon Was ich hier jetzt gerade einfach Als Genius Hardcore Anordnung Jetzt gerade einmal wieder bringe Denn ich bin und bleibe ja Nicht wirklich der King Nebenüber mich selbst Sondern einfach nur schon Der Typ der hier jetzt gerade so Den O-Ton zerfallen lässt Und deshalb die ganzen Fans Natürlich auch strahlen lässt Ich hingegen sage denen Natürlich auch schon wieder Jetzt strahlt zu viel Und seid irgendwie Nicht wirklich real anwesend Und erst recht nicht ich gewesen Sondern nur ein zu vernichtende Wesen Weil ihr Famous Shame Nicht einmal kapiert in dem Game Und damit zum Ende Nichts anderes war Als die Shame selbst Also die Schande für den Fame Und somit denke ich mir Letzten Endes auch zu blamen Sind dafür die Fans Diese fanatistischen Schweine Eben weil sie in Reinen Nicht wirklich irgendetwas hegen Und nichts regeln Und nicht regeln Sondern einfach nur schon wieder Hier jetzt gerade mich mal wieder Einen Flegel nennen wollen Obwohl die die selbst Nichts anderes waren als die Ollen Die sowieso nicht vorkommen Sondern einfach nur schon wieder So nicht in Ordnung sind Und somit hier garantiert Nur mit ihren Worten Wohl spinnen Und nichts anderes waren als uns Und das war's dann wohl auch gewesen Was geht denn? Scheiß mein Fakes Drecks Fanatics Verpisst euch Ihr wurdet nie als Korrektheit bestätigt Und jetzt schishes Vom es hat sich Willen Ereffen Wollas Wollas Vielen Dank.